am flying, passing high clouds, to be Can you hear me through the dark clouds far away? I am flying, forever trying to be with you. Can you hear me through the dark night? Immer noch. Wieder. Ah. I am flying. Weil ich muss die ganze Zeit duschen. Duschen. Mit. Geh du mit. Ich gehe alleine duschen. Ich hoffe, da können wir nachher auch duschen. Ich gehe mit unserem Zimmer duschen. Ich auch. Ich gehe zuerst. Dann räume ich unser Zimmer auf. Welche? Nein, das war Weihnachtshaus. Das sieht immer so aus. Bending!